Mittlerweile ist er mit Christian Engelhardt zusammen ein Siegfahrer und trotzdem, er wird mir nachsehen, wenn ich dann
Fahrer, der hier mal das gerne gab, in Spitzen weiter und lokal bewegen.
aber den Überschuss mussten wir auch nicht also von daher war nicht mehr zu sehen, ob es ihm gelungen ist oder nicht. Da fährt man ja im Moment in der 14. Position aus die Maus für die Startnummer 8. Da hat er schlicht und ergreifend das Heck verloren. Ja, genau. Direkter Kontakt zu Rudolfchen ist auf jeden Fall wieder da. Und Calvins hängt als Elfplatzierter schon hinter den beiden bekam da wohl offensichtlich von den Dadurch, Jack Dennis war komplett aus dem Tritt herausgekommen.